Ich will das gut sehen, ich will das gut sehen. Das drippt schon, ne? Ich finde, es ist richtig heftig. Crave ist einfach braun, Digga. Es ist so belastend. Muss einfach gucken, wo ich stehe. Vielleicht verarsche ich dich auch, aber... Hälst du blind? Das mach ich mir jetzt. Das ist so schlecht. So, jetzt. Jetzt wird's hart. Oh, der Texture Pack ist grad so... Das Ding ist, ich hab's null ernst genommen grade, ich weiß auch nicht. Ich bin noch so ein bisschen rumgelaufen. Ich dachte halt nicht mal, dass du gestorben ist. Ich weiß nicht, ich hab das irgendwie... Ich dachte irgendwie, dass alles noch ganz entspannt ist. Junge, als ob ich so gut spiele hier mit dem Scheiß Pack. Oh mein Gott, bist du gut. Ich bin so gut. Nein! Du bist so ein Idiot. Der Steve gewinnt. Das ist halt nicht schau. Jau! Das ist bei dir auch gerade so eine Frau, die gerade abschützend in den Popo penetriert wird. So klingt das ja nicht nur eine Frau in den Popo penetriert. Ah ja. In der Mitte fühlst du auch wieder. Niko? Ja, ich hab's nicht gesehen. Guck wie Niko das jetzt fühlt. Er bleibt extra stehen. Ja. Purple. Purple. Ich muss das ein bisschen ernster nehmen gerade. Ich springe wirklich so komplett entspannt. Bitte nicht Zion. Danke. Ich muss ein Gun, bitte. Dominik. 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 Moin. Ich bin so ein Idioter. Ja. Fettes Chichi an die hier. Wie kann man Blau von Blau unterscheiden? In Ratatou Life. Also bei Grau, Schwarz und Braun kann es ja noch nicht stehen, ne? Aber Grün? Weiß nicht. Okay, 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 okay. Brown. Mr. Brown, Mr. Brown. Ah, Mann, Alter. Was heißt schon wieder heiß auf Spanisch? Was ist, ob ich es weiß? Oh. Was ist nicht weiß, macht mich nicht heiß. Ja, doch. Oh. Hat keiner geschafft. Nice. Ich bin ein Lappen wie ein Putzding und verpacke meine Ware luftdicht. Sweet Bud Psycho ist hier drin. Ziel ist, länger zu nehmen als Sweet Bud Psycho, okay? Okay. Nein. Nein. RIP. Oh mein Gott, das mache ich. Ich habe in der letzten Zeit immer so an meinem Nacken so ein Kitzeln. Das war jetzt was. Ich habe es weggekratzt. Vielleicht habe ich eine Zecke oder so. Vielleicht wollte du dich umbringen oder so. Keine Ahnung, Digga. Warum? Ich glaube schon. Du wolltest dich umbringen. Miese Brise heute Abend in der Stadt. Ich bin tot. Guck mal, wer gewonnen hat. Guck mal, die hat schon ein gespeichertes GG MP. Und ich glaube, die gewinnt immer und gönnt immer. Deswegen, ja. Ich fick die. Diese Runde wird ihre letzte Runde auf diesem Server gewesen sein. Das war die letzte Runde auf diesem Server. Also die jetzt hier, die kommt. Okay. Ah! Bist motiviert, oder? Ich weiß nicht, die Runde, wir kicken sie nach wie bei Bang Bros, man. Das ist ihr Ende. Sweet but psycho. So, komm schon. Es stirbt ja gar keiner. Glaub mir, jetzt wenn es gleich losgeht, dann werden alle Moops gleich sterben. Boah, es stirbt keiner. Ja, ja. Zu wild. Runde 14. Manchmal leben nur noch zwei Leute hier. Die nächste Runde, hier sterben uns einige. Ach, so einfach. Das ist die heftigste Block-Party-Runde. Jetzt aber, jetzt aber, jetzt. Einer. Einer ist gestorben. Zwei. Zwei. Brown against the crown. Ja, Digga. Was ist das? Ja. Thomas, guck, chat. Ja. Ja. Ich hab alles erreicht. Jetzt kann ich sterben, Digga. Kein Problem. Ja, man. Sweet but psycho. Alles falsch geschrieben, aber egal. Guck. Die spielt nicht mal mehr. Sieht aus sie. Ah, so schlecht. Ey, so schlecht, Mann. Oh. Nur noch vier Leute. Mann, ich kann grün. Ich hab nicht mal grün unterscheiden. So, jetzt aber. Hm? Oh oh. Mein Ende. Von allem. Ja, egal. Wir haben alle gewonnen. Ja, egal. Ja, egal. Ja, egal. Hahahaha. So schlecht. Guck mal wie ich deiner Bitch in den Arsch weiße und während ich sie fickt, gebe ich sie in der Backpfeife. Hat Spaß gemacht. Muss ich sagen. Ich hab mich das erste mal wie Mia Khalifa gefühlt in dem Video, wo sie zwei Schwarze fickt. Okay. Das ist schon wie ein Rund. Guck mal, der denkt auch, er kann sitzen. Den Nutten, Alter. Stief, Digga. Probier's doch einfach nicht. Absolut komisch, gerade. Er ist einfach rüberkommen. Rüber! Ah ja. Wenn die anderen jetzt in den Dubschrauben kommen, ist alles gut. Wenn er's dauernd glaubt. Oh, Junge, ich hab... Ich werd vielleicht so hart ein Herz haben. Ich hab trotzdem Glück nicht getroffen. Ja, Digga. Ich drück ihn aber auch. Ja, perfekt. Sorry. Ah, nee. Ja. Ja! Sog ich plant, oder? Ja. Das wird ein Fight, du. Komm, der ist lower als du. Ja, Mann. Junge, Junge, Junge. Ich guck, ich guck, Südosten, aber der ist da nicht. Der ist dort, Mann. Oh, ich seh grad die Pfeile. Was macht der Fels in der Scheiße? Er will sich selber abschießen. Oh, shit. Ninja-mäßig unterwegs hier. Erstmal noch die Blocker-Pond. Ich hab fast... Ich hab Hälfte Leben verloren. Es niegt sich also jetzt hier runter. Oh, mein Gott. Oh, mein Gott. Ja, Digga. Ja. Nicey-nicey. Thanks. Since jetzt hier...